Zu Beginn der 30er Jahre gab es in Würzburg drei Tageszeitungen. Den konservativen Generalanzeiger, Vorläufer der Mainpost, den sozialistischen Volksfreund und das katholische Volksblatt. Im Sommer 1932 planten die Volksblattredakteure den Inhalt für die nächste regelmäßig erscheinende Beilage Fränkische Heimat. Ein Artikel fehlte noch, er sollte Rimparer Bräuche beschreiben. Schließlich erwähnte jemand den Namen von Juli Lassmann, sie wäre die ideale Autorin. Juli Lassmann war Jüdin und die Tochter des Rimparer Kantors und Religionslehrers. Doch darum ging es hier nicht. Die Redakteure suchten jemanden, der sich in Rimpa wirklich auskannte. Juli Lassmann, eine staatlich geprüfte Sprachlehrerin, nahm intensiv am dörflichen Leben teil. Vielen Kindern gab sie Klavierunterricht und brachte ihnen Volkslieder bei. Manchmal führte sie mit den Buben und Mädchen kleine Theaterstücke auf. Das Foto zeigt Juli Lassmann inmitten ihrer Klavierschüler bei einer Faschingsfeier im Saal des Gasthauses zum Stern. Unten links ist das einzige jüdische Kind, Fritz Tannenwald, zu sehen. Der Beitrag der 27-Jährigen erschien schließlich am 9. Juni 1932 im katholischen Volksblatt. Typische Rimparer Bräuche. Der Peter- und Paulstag, das Fest der Kirchenpatrone, wird im Ort als der dicke Doch gefeiert. Wie schon der weitere Name Jugendsonntag verrät, ist es besonders für die Ortsjugend, die an diesem Tag auf ihre Rechnung kommt. Wochenlang vorher wurde unter der Leitung der Lehrer und Lehrerinnen Theater und Vortragsstücke, Sprechchöre und Reigen geübt. Am Jugendsonntag kann man dann seine Geschicklichkeit beweisen. Nachmittags bewegt sich ein bunter Festzug von der Schule aus über den Marktplatz zur Freilichtbühne hinter der Kirche, wo sich alt und jung schon versammelt hat, um den Darbietungen der spielfreudigen Jugend Aug und Ohr zu leihen. Ebenfalls 1932, auf dem Höhepunkt der durch die Weltwirtschaftskrise hervorgerufenen Massenarbeitslosigkeit, schrieb Juli Lassmann ein Gedicht über ihren geliebten Heimatort Rimpa. Schlossruine, Wuchtgebauten, trutzige Befestigungswerke, mächt'ger Rundturm, hoher Altan, Mauern von gewalt'ger Stärke, Stammsitz einst der Grumbach-Ritter, Zeuge längst entschwundener Zeit, stillen Friedens, grimmer Fäden und versunkener Herrlichkeit. Ringsum aber Leben blüht, Bächlein eilt durch Saft gewiesen, in der Nähe reiche Fluren, fern die blauen Berge grüßen. Sanfte Hänge, Weizenfelder, wo man Erntekränze flicht, Anger, wo die Herde weidet, Hügel, wo man Trauben bricht. Und im Dorfe reges Treiben, Rührigkeit, geschäftiges Leben, fleißige Hände, Schaffenswille. Ach, wird es nur Arbeit geben.